mich durch deine Gnade vollkommen rein. Lass deine Liebe wieder neu in mir sein. Ich such dich, ich brauch dich, ich liebe
die Worte, die ich sah, die Gedanken, die ich hab, dein Herz berührt, dein Herz berührt, dass die Worte, die ich sah, und die Gedanken, die ich hab, dein Herz berührt, mein Gott. Du bist mein Fels und mein Erlöser, du bist der Grund, warum ich sing. Ich will in deinen Augen, Jesus, ein Segen sein. In jeder Stunde meines Lebens möchte ich dein Diener sein. Ich will in deinen Augen, Jesus, ein Segen sein. Du bist mein Fels und mein Erlöser, du bist der Grund, warum ich sing. Ich will in deinen Augen, Jesus, ein Segen sein. In jeder Stunde meines Lebens möchte ich dein Diener sein. Ich will in deinen Augen, Jesus, ein Segen sein. Ein Segen sein. Du nimmst ihn weg, die Sünde der Welt. Lamm Gottes, erwarte dich uns Lamm Gottes, du nimmst ihn weg, die Sünde der Welt. Lamm Gottes, gib uns deinen Frieden. Gib uns deinen Frieden. Mein liebes Volk, hört, was ich euch sage. Ich habe euch meinen Heiligen Geist gelassen. Ich bin euer Freund. Und ihr seid hier heute Abend in meinem Angesicht. Und wenn eure Situation noch so hoffnungslos ist, es gibt Hoffnung, weil ich bin, der ich bin. Und ich durchforsche euch. Und ich kenne eure Sorgen. Und wenn du sagst heute Abend, aber mein Problem ist größer. Mein Problem kannst du nicht sehen. Jesus schaut jetzt vom Kreuz zu dir herab. Stell dich hinter das Kreuz Jesu. Er weiß genau, wie du dich fühlst heute Abend. Und alle Lösung und alle Hoffnung kommt nur durch ihn. Du wandelst jahrelang im Dunkeln. Aber an dem Tag, als Jesus in dein Leben kam das Licht. Und heute wandelst du im Antlitz seiner Herrlichkeit und seiner Liebe. Lass dir an meiner Gnade genügen. Hör auf, mit mir zu rechnen, mit mir zu handeln. Ich bin eine andere Dimension. Ich will dich segnen, ich will dich lieben. Komm in meinen Arm. Es ist nur Gnade. Lass dir an meiner Gnade genügen. Wenn du etwas einkaufen gehst, dann musst du bezahlen. Das ist diese Ebene des Tauschens. Aber bei mir empfängst du Liebe. Das ist eine andere Dimension. Nimm deine Liebe, nimm meine Liebe und du wirst sehen, wie ich dich neu mache. Du wirst nach Hause gehen in denselben Kleidern, aber du wirst eine neue Person sein. Aber lass dir jetzt heute Abend an meiner Liebe genügen. Ich bin der ich bin und ich bin der dich kennt. Und ich habe meinen Willen und ich habe gute Gedanken über dein Leben.
Gib nicht deinen Willen auf, aber höre mehr auf meinen Willen. Lies mein Wort und lerne meinen Geist kennen. Ich will dir helfen und beistehen. Sei nicht traurig, sondern nimm das Leben. Sprich dein Gott, der dich von ganzem Herzen liebt. Amen. Matthäus 26, im Vers 26. Da steht geschrieben, als sie aber aßen, nahm Jesus das Brot, dankte und brach's und gab es den Jüngern und sprach, nehmet, esset, das ist mein Leib. Und er nahm den Kelch und dankte, gab ihnen den und sprach, trinken alle daraus. Das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünde. Wir sehen hier, wie Jesus Christus sein Leben gegeben hat und dass wir Teil werden an seinem Leib, zu seiner Familie, indem wir das Mahl auch gemeinsam einnehmen. Und wir sehen hier, wie Jesus, der Sohn Gottes, für das Brot dankte, wie auch für sein Blut. Und wir sehen, wie Jesus, als Sohn Gottes, immer dankbar war und auch uns ruft, heute dankbar zu sein, in diesem Jahr, in unserem Leben, in unserer Situation. Und vielleicht werden wir das Mahl einnehmen, dass du dich erinnern kannst, was der Herr alles für dich schon getan hat. Das Schönste, was er vollbracht hat, ist, dass er sein Leben gegeben hat. Und das Blut des Bundes reinigt uns von allen Sünden, gibt uns lebendige Hoffnung, Hoffnung für alle Ewigkeit. Aber vielleicht ist die Liste noch viel länger. Und vielleicht hast du noch viele andere Gründe, um dem Herrn dankbar zu sein. Und anstatt jetzt einfach aufzulisten, was vielleicht nicht geht, fang an, während dem Abendmahl Dinge aufzulisten, wo du dankbar sein möchtest dem Herrn. Und lobe den Herrn dafür. Sei es für deine Familie, sei es für die Nahrung, sei es für ein Dach über dem Kopf, sei es für deine Freunde, sei es für den Frieden. Alles, was der Herr schon getan hat, möchten wir dankbar dafür sein. Jesus, wir loben und preisen dich. Und während ich bete, bitte ich die Brüder nach vorne zu kommen, um das Mahl schon vorzubereiten. Herr, wir loben und preisen dich für deine wunderbare Gegenwart. Wir sind dir unendlich dankbar, denn du hast alles für uns vollbracht. Du hast uns den Weg zum Himmel geöffnet. Du hast uns deinen Frieden geschenkt. Du hast uns erfüllt mit Freude. Und wir wissen, dass unsere Zukunft nicht abhängig ist von einer Gesellschaft oder von der Regierung, sondern unsere Zukunft ist abhängig von dir. Egal, Herr Jesus, was kommt, du wirst uns beistehen. Und auch wenn Stürme kommen, solange wir in deinem Boot sitzen, müssen wir uns nicht fürchten, denn du bist Herr über Wind und Wetter, du bist Herr über jede Situation. Und ich möchte einfach Danke sagen, dass wir deine Kinder sein dürfen. Ich möchte dir Danke sagen, dass wir die Familie Gottes repräsentieren heute Abend, dass wir ein Leib sind und dass jeder seinen Platz hat hier an diesem Ort. Wir sind alle geliebt und du bist das Haupt, Herr. Und wir möchten unsere Augen erheben zum Haupt der Gemeinde.
Wir möchten dich loben, wir möchten dich preisen. Und während wir das mal einnehmen, Herr, möchten wir dankbar sein. Danke für das Leben. Danke für den Odem. Danke, Herr, für diese Liebe. Danke für deine Treue und danke für deine Geduld. Amen. Es kommt ein Programmpunkt, auf den ich mich schon sehr, sehr lange gefreut habe. Ihr kennt alle Sammy und Caroline. Und Caroline ist eine Tochter von einer Wundermama. Also eigentlich hat Sammy ein Wunderkind geheiratet. Gell, Mami und Papi? Und ich lade jetzt Mami Spiegel nach vorne ein und sie wird euch euer Zeugnis teilen, wieso sie heute im Glauben ist und wieso Caroline die wunderbare und exklusive Frau von unserem lieben Sammy ist. Und danach wird Christian, oder zusammen mit Christian, wird sie ihr Zeugnis geben, weil er ist ein großer Teil dieses Zeugnisses mit seiner Frau. Freut ihr euch auch? Amen. Hallo, willkommen. Bonsoir. Allerseits. Voilà, je vais vous raconter ce que Dieu il a fait dans ma vie. Ich möchte heute Abend einfach erzählen, was Gott in meinem Leben getan hat. Voilà, j'étais issue d'une famille unie, aimante. Und ich bin in einer Familie aufgewachsen, in einer einheitlichen Familie, in einer Familie, wo ich Liebe bekam. Non pratiquante. Aber die nicht jetzt im Glauben war. Et un jour, quand j'étais à l'école, j'ai rencontré Karine Gagneux. Und eines Tages in der Schule habe ich die Karine Gagneux kennengelernt, die jetzt eben die Frau von Christian Gagneux ist. Alors on était en classe ensemble et elle me parlait toujours du Seigneur. Und die waren in der gleichen Schulklasse und sie hat mir immer vom Herrn erzählt. Alors je venais à l'église, mais je n'étais pas engagée. Und ich kam zwar manchmal in die Gemeinde, aber ich war nicht wirklich engagiert. Et quand j'avais 21 ans, j'ai eu un grave accident. Und als ich 21 Jahre alt war, hatte ich einen schlimmen Autounfall gehabt, mit 21 Jahren. J'ai perdu mon frère et j'ai perdu mon petit copain. Und bei diesem Unfall damals habe ich meinen kleinen Bruder verloren, der ist gestorben, und auch mein damals Partner ist dort in diesem Unfall gestorben. Et moi j'étais entre la vie et la mort. Und ich war zwischen Tod und Leben. Et les médecins disaient à mes parents, si jamais elle s'en sort, ce sera un légume. Und sie war mehrere Monate im Koma und die Ärzte haben gesagt, wenn sie herauskommt aus dieser Situation, wird sie ein Legüm, wird sie nicht handicapiert sein, richtig handicapiert. Entschuldigung, wird sie handicapiert sein, also nicht lebensfähig oder einfach nicht mehr normal. Et Karine, elle avait vu l'article dans le journal. Und Karine, ihre Schulkollegin, hat diesen Artikel gesehen vom Unfall in der Zeitung. Et elle est venue à l'hôpital avec Papa Jean, prier pour moi. Und sind dann immer wieder ins Spital gekommen mit Papa Jean, ihrem Vater, und haben für sie gebetet. Et chaque fois que Papa Jean m'imposait les mains, und jedes Mal, wo Papa Jean mir die Hände aufgelegt hatte, parce que j'étais dans le coma quand même pendant 3 semaines, weil ich war im Koma während 3 Wochen. Et chaque fois qu'il priait avec moi, où je clignais des yeux, ou alors je respirais de moi-même parce que j'avais la trachéotomie. Und jedes Mal, wo für mich betete, ist etwas passiert. Das heißt, manchmal fing ich an, mit den Augen zu blinzeln, oder manchmal konnte ich wieder selber atmen, weil sie hatte mehrere Probleme zu dieser Zeit.
Voilà, et alors petit à petit, je suis sortie du coma Und wirklich Schritt für Schritt bin ich dann aus dem Koma herausgekommen, langsam aber sicher. et j'ai dû réapprendre à marcher, à parler. Und ich musste lernen, wieder zu laufen, ich musste lernen, wieder zu reden. Sie konnte nicht mehr reden. Et à l'époque, les médecins me disaient, bon, les médecins n'en revenaient pas comme je progressais. Und die Ärzte waren damals richtig überrascht und haben nicht verstanden, wie sie solche Fortschritte machte. Et ils m'avaient dit de toute façon que jamais je pourrais avoir d'enfant. Und sie haben mir aber klar gesagt, liebe Frau, Sie werden aber nie Kinder haben können in eurer Situation mit diesem Unfall. Et par la prière, le Seigneur m'a accordé 2 beaux enfants. Aber durch Gebet und durch seine Gnade habe ich 2 Kinder, einen Sohn und die Tochter, die eben meine Frau ist. Voilà, et maintenant, c'est vrai, j'ai encore un peu des problèmes de santé, mais le Seigneur est fidèle et il prend soin de nous tous. Und natürlich habe ich auch noch manchmal Schmerzen und ist noch nicht alles weg, aber der Herr kümmert sich wirklich um uns und er steht mir bei und ich bin dem Herrn so dankbar für alles, was er macht jeden Tag. Oui, nous avons un Dieu fidèle. Wir haben einen treuen Gott. Et c'est tellement bien de pouvoir être dans sa présence et d'être toujours en communion avec lui. Und es ist so schön, jeden Tag in seiner Gegenwart zu leben und Gemeinschaft mit ihm zu haben. Voilà. Amen. Ich kann da wirklich bestätigen, meine Schwiegermutter, die Maripol, ist wirklich für uns ein Vorbild im Glauben. Sie ist eine Frau des Gebetes. Und Caroline hat mir immer gesagt, ein Grund, warum sie heute im Glauben ist auch unter anderem ihre Mama. Mit dem alles, was passiert ist, und sie hat auch viele Operationen hinter sich, aber sie ist nicht eine Person, die sich beklagt. Also sie hat immer wieder Schmerzen, ich kann sagen täglich, aber trotz allem, man hört sie nicht klagen und sagen, warum und wieso. Sie bleibt trotz allem eine dankbare Frau, sie hilft anderen Menschen, sie betet für andere. Und sie ist für uns wirklich ein Vorbild im Glauben. Ich lobe Gott für dieses Wunder. Was sie nicht erzählt hat, ist, was ihre ganze Familie kam durch dieses Ereignis zum Glauben. Das heißt, die meisten Schwestern heute, sie hat jetzt noch 4 Schwestern, 3 Schwestern und von den 3 Schwestern, es sind immer 2 im Glauben, auch mit ihren Männern, mit ihren Kindern. Und eigentlich eine große Familie oder viele Leute kommen heute in die Gemeinde und dienen Gott durch das, was dort passiert ist. Wir möchten Gott alle Ehre geben. Auch danke Maripol für das Zeugnis. Wir kommen jetzt zur Predigt und heute haben wir das Privileg, den Christian bei uns zu haben, der uns das Wort bringen wird. Grüezi miteinander. Schön, ne? Mein Schweiz. Sein Schweizerdeutsch wird besser. Ok. Merci Marie-Paul pour ton témoignage. Danke Maripol für dein Zeugnis. Et j'ai vécu ce drame de près. Und dieses Drama habe ich damals ganz nahe miterlebt. Les parents de Marie-Paul n'aimaient pas que Marie-Paul vienne à l'église. Damals die Eltern fanden es nicht toll, dass die Maripol in die Kirche kam. Ses parents disaient qu'elle était dans une secte. Sie haben immer wieder gesagt, hey Maripol, du gehst in eine Sekte. Et quand on a lu l'accident dans le journal, Und als wir gesehen haben in der Zeitung von diesem Unfall, ma femme a pas dormi toute la nuit. hat meine Frau die ganze Nacht nicht geschlafen. Elle voulait aller voir Marie-Paul à l'hôpital, Sie wollte unbedingt ins Spital gehen, um Maripol zu besuchen, mais elle avait peur de ses parents. aber sie hatte Angst vor ihren Eltern. Elle avait peur de la réaction des parents. Sie hatte Angst vor der Reaktion ihrer Eltern. Alors, elle a pris son courage à 2 mains et elle a promis au Seigneur, quand demain matin, Seigneur, dès la première heure, j'appelle les parents. Und sie hat dann Mut gefasst und gesagt, Herr, morgen früh, sie hat gebeten, morgen früh, ganz früh rufe ich ihren Eltern an. Et je propose à ses parents d'aller prier. Und ich möchte den Eltern vorschlagen, dass wir vorbeigehen, um mit ihr zu beten. Et puis quand le matin est arrivé, Und als der Morgen gekommen ist, elle avait de nouveau plus le courage de le faire. hatte sie auf einmal den Mut verloren, das zu tun. C'était nouveau un combat terrible, Es war ein großer Kampf für die Karin, jusqu'au début de l'après-midi. bis anfangs nachmittags. Et là, elle a craqué, elle a dit, maintenant j'appelle, tant Und pis. dann hat sie gesagt, hey, ist mir egal, ob ich Angst habe oder nicht, jetzt rufe ich einfach an.
Et puis quand elle a appelé, eh bien, sa maman était toute contente. Und als sie angerufen hat, war die Mama richtig glücklich. Et Karine a été devant la maison, a été à la maison. Und Karin ging da persönlich beim Haus vorbei. Et bien sûr, ils avaient perdu un fils. Natürlich, das war ein Drama, sie hatten schon ihren Sohn verloren. C'était une situation terrible. Das war eine unglaublich schreckliche Une Situation. fille à l'hôpital et on ne savait pas du tout ce qui allait advenir. Die andere Tochter im Spital, man weiß nicht, ob sie überlebt, man weiß nicht, wie es weitergeht. Et en plus, c'était le jour de l'enterrement de son frère. Und gleichzeitig an diesem Tag war noch die Beerdigung von ihrem Bruder. Et pendant l'enterrement de son frère, il y a des cambrioleurs qui sont venus voler dans la maison des parents. Und das ging noch schlimmer, das heißt am Tag der Beerdigung kamen Räuber und haben ihr ganzes Haus ausgeraubt. An diesem Tag, wo sie in der Beerdigung waren. Une situation terrible. Also es war ein volles Drama, also da ging alles drunter und drüber. Alors les parents ont dit oui, oui, Karine, va prier avec Marie-Paul. Da haben die Eltern akzeptiert und gesagt, ja, ja, Karin, du kannst hingehen ins Spital und mit Marie-Paul beten. Et la première fois, nous sommes allés ensemble, Karine et moi. Und das erste Mal sind wir hingegangen, eben die Karin und ich zusammen. Quand on est entré dans la chambre d'hôpital, on a eu un choc. Und als wir da ins Spitalzimmer kamen, hatten wir einen Schock. Surtout Karine. Vor allem die Karin. Et j'ai prié avec elle tout simplement. Und ich habe einfach mit Marie-Paul gebetet. Je n'étais pas pasteur à cette Ich époque-là. war zu dieser Zeit noch nicht Pastor. Je travaillais dans une usine. Ich habe damals in einer Firma gearbeitet. Mais au moment où on a commencé à prier pour elle, Aber in dem Moment, wo wir für sie gebetet haben, toutes les machines ont commencé à sonner. auf einmal fingen alle die Maschinen an zu klingen. Alors on a eu peur, on s'est arrêté. Dann haben wir Angst bekommen, haben aufgehört zu Et beten. bien sûr, il y a des infirmières qui sont venues. Qu'est-ce que vous avez fait? Qu'est-ce que vous avez Und dann fait? kamen die Krankenschwestern hinein und sagten, hey, was habt ihr da gemacht, was habt ihr da gemacht? On a simplement dit, on a prié. Haben gesagt, wir haben nichts gemacht, wir haben nur gebetet. Alors on nous a dit, ne touchez rien. Mais on n'a rien touché, on a Und juste dann haben prié. sie zu uns gesagt, ja, fasst diese Dinge nicht an. Und wir haben gesagt, hey, wir haben nichts angefasst, wir haben nur gebetet. Voilà. Alors on est rentré à la maison, on était encouragés d'avoir vécu ça. Und wir waren ermutigt, gingen nach Hause und waren froh, das so erlebt zu haben. Et le lendemain, c'est Papa Jean qui a été à Am l'hôpital. anderen Tag ging dann auch noch Papa Jean ins Spital. On allait tous les 2 jours à l'hôpital. Und alle 2 Tage gingen wir ins Spital, um Une sie fois zu Papa besuchen. Jean, une fois moi avec Karine, une fois Papa Jean. Einmal Papa Jean, einmal die Karin mit dem Christian, aber es war immer jemand dort, der für sie betete. Et un jour, on est arrivé dans la chambre après 2-3 semaines de coma. Und nach 2-3 Wochen im Koma kamen wir eines Tages ins Spital, ins Zimmer hinein. Et il y avait la télévision, mais très fort dans sa chambre. Und da war der Fernseher sehr stark an. Alors je comprenais pas. Habe ich nicht ganz verstanden. Et elle était toujours dans le coma. Und sie war noch immer im Koma. Et là, une infirmière nous a expliqué, on met la télévision parce elle commence à se réveiller. Und sie haben gesagt, wir machen jetzt den Fernseher an, weil wir haben das Gefühl, dass sie jetzt langsam aufwacht vom Et Koma. notre joie était tellement Und grande. wir waren so glücklich darüber. On n'arrêtait pas de louer le Seigneur, de remercier le Wir haben nicht Seigneur. aufgehört, den Herrn zu loben und ihm zu danken. Et puis, on a vu toute son évolution. Und dann haben wir die ganze Evolution dann miterlebt. Et on a vu toute sa famille venir au Seigneur. Und wir haben den ganzen Prozess gesehen. Und das Schöne war, die ganze Familie fast kam durch dieses Ereignis zum Glauben. Il reste une sœur encore qui est un peu... Ouais, mais elle vient de temps en temps. Vielleicht noch eine Schwester, die noch nicht ganz im Glauben ist. Sie kommt zwar manchmal, aber ist noch nicht ganz engagiert mit ihrem Mann, aber wir glauben auch, dass das noch passiert. Mes amis, nous avons un Dieu extraordinaire. Meine Lieben, wir haben einen unglaublichen Gott. Un Dieu fidèle, Ein Gott, der treu ist, qui nous aime, der uns liebt, qui a une puissance redoutable. der eine unglaubliche Kraft hat. Alors ce soir, je voudrais partager avec vous quelque chose que j'ai sur mon cœur. Und heute Abend möchte ich mit euch etwas teilen, das ich auf meinem Herzen habe. Und der Titel von meinem Predigt ist ein wenig komisch. Ist lasst mir in Ruhe. Laisse-moi tranquille. Lass mich in Ruhe, der Titel dieser Predigt. Moi j'ai une question à vous poser ce Und soir. ich möchte heute Abend eine Frage stellen. Est-ce que vous croyez que Dieu est tout puissant? Glaubt ihr, dass Gott allmächtig ist? Est-ce que vous croyez qu'il tient tout dans sa main? Glaubt ihr, dass er alles in seiner Hand hat? Qu'il a des choses prévues pour chacun de nous? Dass er einen Plan hat für jeden Einzelnen von uns? J'ai une autre question. Ich habe noch eine andere Frage. Est-ce que vous avez envie de vivre comme la même puissance que les apôtres et les premiers chrétiens avaient dans le livre des Actes des Apôtres? Möchtet ihr die gleiche Kraft erleben wie die ersten Apostel oder die ersten Christen, wo wir lesen in der Apostelgeschichte? Moi, je savais que vous allez tous répondre oui. Und ich wusste, dass wir alle Ja antworten. Moi aussi, j'ai envie de vivre toute cette puissance Und qu'on auch lit ich dans möchte les livres diese des Actes des Kraft, Apôtres. diese Wunder erleben, die wir da sehen in der Apostelgeschichte.
Presque tout le monde répond oui. Alle sagen oder fast alle antworten sagen ja. Et on veut ça. Wir möchten diese Dinge. Mais en réalité, on ne vit pas ça. Aber in Realität erleben wir oft diese Dinge überhaupt nicht. Et je me pose des questions. Und ich stelle mir Fragen. Bien sûr, j'ai vécu de beaux miracles, des choses merveilleuses. Natürlich habe ich schöne Wunder, tolle Dinge erlebt in meinem Leben. 2 fois dans ma vie, j'ai vu des aveugles être guéris. Zweimal in meinem Leben habe ich gesehen, wie Blinde sehen können. J'ai vu 2 fois des paralytiques se lever de leur fauteuil roulant. Ich habe zweimal erlebt, wie Menschen von ihrem Rollstuhl aufgestanden sind und wieder laufen konnten. 2 femmes être redressées en un instant par la puissance de Dieu. 2 Frauen, die in einem Moment von der Kraft Gottes wieder sich erheben konnten. J'ai vu souvent des personnes démoniaques être libérées. Ich habe oft gesehen, ja, Personen, die von Dämonen besessen waren, vollkommen befreit wurden. Mais ça ne me suffit pas. Aber es reicht mir nicht. Parce que c'est une fois de temps en temps. Weil es passiert einfach manchmal. Es kommt manchmal vor, diese Dinge. Et quand on lit le livre des Actes des Apôtres, Und wenn wir Apostelgeschichte lesen, eh bien, on voyait des choses merveilleuses tous les jours. hat man diese wunderbaren Dinge jeden Tag fast erlebt. Du temps de Jésus, Jésus faisait des miracles tous les jours. In der Zeit von Jesus hat Jesus eigentlich fast jeden Tag Wunder gemacht. Mais les premiers chrétiens vivaient des miracles tous les jours aussi. Und auch die ersten Christen haben eigentlich fast jeden Tag Wunder erlebt. Il y avait des résurrections, des aveugles guéris, des sourds qui entendent. Es gab Auferstehung, es gab Blinde, die wieder sehen können, Taube, die wieder hören konnten. Le linge de Paul, les mouchoirs de Paul guérissaient les malades. Die Bibel sagt uns, da war eine solche Kraft, dass sogar die Taschentücher von Paulus, sogar Menschen, die sie berührten, geheilt wurden. Mais quelle puissance! Was für eine Kraft, die da ausgeflossen ist. Et on a l'habitude de dire et d'entendre que Jésus est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Und man hat die Gewohnheit zu hören, auch zu sagen, Jesus ist der gleiche gestern, heute und in alle Ewigkeit. Alors on a un problème. Aber dann haben wir hier ein Problem. Vous êtes d'accord avec moi? Seid ihr einverstanden mit mir, dass es da einen Unterschied gibt, ein Problem? Et ce soir, je ne suis pas là pour, avec un esprit critique, je me critique à moi-même d'abord. Also heute Abend bin ich nicht da, um zu kritisieren und ich möchte jetzt erst zu mir sprechen, mich selbst kritisieren. Mais imaginez 2 minutes que nous vivions la même chose qu'au temps des apôtres. Aber stellt euch nur mal während einem kurzen Moment vor, wenn wir die gleichen Dinge erleben würden wie zu der Zeit der Apostel. Écoutez ce qu'on lirait dans le Basler Zeitung. Stellt euch mal vor, wenn ihr Folgendes in der Basler Zeitung lesen würden. Aujourd'hui, à Bâle, cette semaine, 8 aveugles ont retrouvé la vue. Heute in dieser Woche in Basel haben 8 Blinde haben ihr Augenlicht wieder gefunden und können wieder sehen. Une dizaine de paralytiques marchent de nouveau. 10 Gelähmte können jetzt wieder laufen. On ne compte même plus les guérisons de cancer. Und wir zählen überhaupt nicht mehr all diese Heilung von Menschen, die von Krebs geheilt wurden. On nous a encore signalé cette semaine à l'Unispital à Basel, eh bien, 2 résurrections de morts. Und man hat uns sogar signalisiert und bestätigt im Unispital, wie 2 Menschen vom Tode wieder zurück ins Leben kamen. 80% des effectifs de police de Bâle ont été mutés à la formation des jeunes gens. Und 80% von der Polizei wurde geschult, um junge Leute zu schulen. Parce que la délinquance a maintenant quasiment disparu dans la ville. Weil die Gewalt so stark abgenommen hat in der Stadt. Les centres de désintoxication des drogués ferment les uns après les autres. Und die Zentren, wo Leute Drogen einnehmen können, schließen einer nach dem anderen. Même le système judiciaire, les avocats, les juges, eh bien, on ne recrute plus personne, on n'a plus besoin d'eux. Und leider gibt es immer weniger Stellen für Anwälte, weil wir sie nicht mehr so benötigen und sie fast keine Arbeit mehr haben. On transforme des prisons en appartements pour les pauvres. Und wir können jetzt sogar die Gefängnisse umwandeln, umbauen zu Wohnungen und die Armen dort aufnehmen. Les compagnies d'assurance baissent leurs prix parce que les cambriolages, les vols, etc. ont terriblement diminué. Und auch die Versicherungen verlangen jetzt weniger Geld, weil es weniger Einbrüche gibt, weil es weniger Probleme gibt. Und, so Et je sais qu'en Suisse, vous payez beaucoup d'assurance. und ich weiß, in der Schweiz hat man viel Versicherung. Une multitude de personnes sont libérées de démons. Und es sind auch Personen, die von Dämonen befreit wurden. Et les hôpitaux psychiatriques deviennent des centres de loisirs pour les enfants. Und jetzt die psychiatrischen Kliniken kann man benutzen, um dort Kinderprogramme zu machen. Des nombreuses guérisons de dépression obligent les grands groupes pharmaceutiques à licencier à tour de bras, même si Bagaili, non ça n'existe plus, si Bagaili, Novartis
et obligé de licencier du monde. Mais ça, c'est vrai aussi en réalité aujourd'hui. Hein. Das heißt auch die Pharmaunternehmen, durch das es viel weniger Krankheiten gibt und so, müssen Stellen abbauen, weil wir gar nicht mehr so viele Medikamente brauchen für Depression und Burnout. La situation économique est tellement bonne Und die Wirtschaft geht es so gut, der Wirtschaft geht es so gut, que même les agriculteurs ont besoin de personnel. dass sogar die Bauern jetzt noch mehr Mitarbeiter benötigen. Il y a beaucoup de rire, beaucoup de joie dans nos quartiers. Und es ist immer wie mehr Freude, die da aufkommt in unseren Vierteln, in unseren Regionen und den Wohnvierteln. Voilà ce qu'on pourrait lire dans le journal. So etwas könnte man zum Beispiel Si on vivait comme au temps des apôtres, wenn wir diese Geschichten wie zur Apostelgeschichte ou au temps des actes des apôtres. oder eben was die Apostel oder die Jünger dort erlebt haben. Bien sûr, il y aurait encore quelques articles sur la persécution. Natürlich wird natürlich auch Artikel geben wegen der Verfolgung der Christen, Parce que l'ennemi existe toujours weil der Feind wird immer noch da sein et il cherche toujours à nuire. und er probiert immer zu zerstören. Et jusqu'au retour de Jésus, il se battra contre les chrétiens. Und bis zu der Rückkehr Jesu Christi wird er sich aufmachen und die Christen bekämpfen. Mais en entendant cela, beaucoup de gens me regardent et me disent « Mais Christian, tu rêves. Und ich bin sicher, einige Leute schauen mich an und denken, hey Christian, du bist ein Träumer. Il faut arrêter de rêver. Du musst aufhören zu träumen. La réalité est tout autre. Die Realität ist vollkommen anders heute. C'est vrai qu'elle est tout autre. Stimmt, die Realität ist vollkommen anders. Vous avez raison. Stimmt. Parce que quand on regarde les nouvelles, Weil wenn wir da in den News, wenn wir da die Nachrichten anschauen, on voit que des malheurs. sieht man nur schlechte Dinge, die da passieren in der Welt. Beaucoup de mauvaises nouvelles. Ganz viele schlechte Beaucoup Nachrichten, de catastrophes. viele Naturkatastrophen, Beaucoup de maladies, viele etc. Krankheiten und etc. Die ist Islam. Mes amis, je crois que nous devons changer de direction. Meine Lieben, ich glaube, dass wir wirklich die Richtung ändern müssen. En tant que chrétiens, nous ne pouvons pas continuer à vivre comme ça, à supporter les coups que l'ennemi envoie. Als Christen können wir nicht immer in der Defensive sein und einfach diese Schläge vom Feind annehmen und uns probieren so zu schützen. Plus que jamais, on a besoin de changer de direction. Und ich glaube, mehr als je zuvor müssen wir die Richtung ändern. Et nous devons apprendre à bien écouter l'enseignement de notre Seigneur Jésus. Und es ist wichtig, dass wir lernen, die Lehre Jesu Christi neu in uns aufzunehmen und auszuleben. L'écouter est une chose, Es zu hören, was Jesus sagt, ist mais etwas, ensuite nous devons le mettre en pratique. aber es umzusetzen ist was anderes. Là est un de nos grands problèmes. Das ist einer der größten On Probleme. entend beaucoup de choses dans les messages, Wir hören viele Dinge in den Predigten, mais on ne met pas en pratique ce que nous entendons. aber oft setzen wir nicht um das, was wir hören. Car aucune puissance humaine, aucun gouvernement, aucun mode de société n'a la solution pour ce monde aujourd'hui. Denn kein Mensch, keine Regierung, keine Gesellschaft hat heute die Antwort auf all diese Probleme. Pourquoi aucun mouvement politique ne peut changer le cœur de l'homme? Und keine politische Bewegung und politische Macht kann das verhindern oder kann da etwas verändern. Changer le cœur de l'homme, c'est pas possible. Weil das Herz des Menschen ist unmöglich. Il n'y a que Dieu qui peut changer le cœur de l'homme. Nur Gott kann die Herzen verändern. Le cœur de l'homme est tortueux par-dessus tout. Und die Bibel sagt, dass das Herz des Menschen böse ist. Jésus nous invite à être de véritables disciples. Jesus ruft uns auf, Jünger und Jüngerinnen zu werden. La particularité principale d'un disciple, c'est d'être discipliné. Und einer der Punkte oder etwas Wichtiges für einen Jünger ist die Disziplin. La discipline, c'est ce qui fait un vrai disciple. Und Disziplin macht einen Jünger aus. Et pour être discipliné, nous devons écouter. Und um diszipliniert zu sein, müssen wir lernen zu hören. Si nous n'écoutons pas, nous sommes dissipés. Und wenn wir nicht hören, dann sind wir abgelenkt. Et c'est pas la même Und chose. es ist nicht das Gleiche zwischen hören und abgelenkt Et zu nous ne sein. pourrons pas avancer. Und wir kommen nicht vorwärts. Et nous ne pourrons pas vivre la puissance de Dieu. Und wir können die Kraft Gottes somit nicht erleben. Dans l'évangile de Luc au chapitre 11, In Lukas 11, 9, au verset 9, nous lisons: im Vers 9, da lesen wir Folgendes. Je vous dis, demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira, car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. C'est Jésus qui parle.
Und da steht geschrieben, und ich sage euch, aber bittet, so wird euch gegeben, suchet, so werdet ihr finden, klopft an und es wird euch aufgetan. Denn wer da bittet, der empfängt, wer da sucht, der findet und wer da anklopft, dem wird aufgetan. Sincèrement, qui peut dire que cette parole de Jésus est une réalité dans sa vie? Wer kann heute sagen, dass dieses Wort von Jesu eine Realität ist in seinem Leben? Elle ne l'est pas dans la mienne. Es ist nicht eine Realität in meinem Leben. C'est pour ça que je vous dis, ce soir, je ne suis pas là en train de critiquer personne. Und darum sage ich euch, heute Abend bin ich nicht da, um den Finger auf euch zu zeigen und zu kritisieren. En même temps que je vous parle, je fais une analyse de moi-même, de ma vie. Während ich zu euch rede, analysiere ich mein persönliches Leben. C'est important de comprendre ce que Jésus nous enseigne. Und es ist wichtig zu verstehen, was Jesus uns lehrt. Parce qu'il est la source du changement de mon cœur. Denn er ist die Quelle der Veränderung für mein Herz. Je sais que pour beaucoup de personnes, cette parole de Jésus est difficile à accepter Und ich weiß, et dass à diese comprendre. Worte für viele von uns schwierig sind aufzunehmen, vor allem zu verstehen. Elle est difficile à vivre en la lisant. On se dépêche d'oublier ce qui est écrit dans ce Und passage. wir lesen sehr oft, auch vergessen so schnell, was zum Beispiel hier geschrieben steht. Pourquoi? Warum? Parce que tout simplement, on ne vit pas la réalité de ce qui est dit dans ce verset. Weil wir schlussendlich die Realität von diesem Vers nicht erleben. La vraie question à se poser, c'est pourquoi je ne reçois pas ce que je demande? Und die Frage, die wir uns stellen müssen, ist, warum erhalte ich nicht das, was ich erbitte? Beaucoup de gens prient et demandent des choses au Viele Seigneur, Personen bitten und verlangen Dinge von dem Herrn, mais souvent ils ne reçoivent rien. aber schlussendlich bekommen sie gar nichts zurück. Souvent ils se découragent Oft sind Leute entmutigt et ils arrêtent de prier. und sie hören sogar auf zu beten. La vraie question à se poser, c'est pourquoi je ne reçois pas ce que je demande? Und sehr oft ist die Frage, warum empfange ich nichts, wenn ich den Herrn darum bitte? Dans le même chapitre de Luc, au chapitre 11, nous lisons ceci au verset 1er. Und wir lesen in Lukas 11, Vers 1. Jésus priait un jour dans un certain lieu. Lorsqu'il eut achevé de prier, un de ses disciples lui dit: Seigneur, enseigne-nous à prier comme Jean l'a enseigné à ses disciples. Il leur dit: quand vous priez, dites Père, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Donne-nous chaque jour notre pain quotidien, pardonne-nous nos péchés, car nous aussi nous pardonnons à quiconque nous offense, et ne nous induis pas en tentation. C'est la prière du Notre Père. Genau, da steht geschrieben, er aber sprach, wenn ihr betet, habt ihr das alle gelesen, gesehen? Ok. Seigneur, la question du disciple est intéressante. Und die Frage der Jünger ist interessant hier. Seigneur, enseigne-nous à prier. Herr, lerne uns zu beten. On ne sait pas prier. Wir wissen nicht, wie wir richtig beten sollen. Apprends-moi à prier. Lerne mich zu beten. Apprends-moi à te demander ce qu'il faut correctement. Lerne mich, Dinge richtig zu verlangen von dir. Nous devons demander à Dieu ce qui est juste de lui demander. Und wir sollen das vom Herrn erbitten, was auch gut ist zu erbitten. Ensuite, il nous est écrit dans cette prière que nous devons sanctifier le nom de Dieu, le nom de l'Éternel. Steht auch geschrieben, dass wir den Namen des Herrn heiligen sollen, oder dass sein Name geheiligt werden sollte. Puis il doit régner. Und dann steht geschrieben, sein Reich kommt, das heißt, er soll herrschen. Et ça, c'est une question qui est très importante. Und das ist etwas ganz Wichtiges, eine wichtige Frage. Dieu doit régner dans ma vie. Gott soll herrschen in meinem Leben. Ça veut dire quoi? Was heißt das? Ça veut dire qu'il est le chef de ma vie. Das heißt, er ist schlussendlich der Chef meines Il Lebens. règne. Er herrscht En tant que souverain dans ma vie, als souveräner Gott. je dois lui obéir. Muss ich mich ihm unterstellen, muss ich ihm gehorchen. Il est la personne la plus importante de ma vie. Er ist die wichtigste Person meines Lebens. Et c'est ce qui nous est enseigné dès le commencement de la Bible avec les 10 commandements. Und das wird uns auch so gelernt in den 10 Geboten in der Bibel. Le premier commandement est tellement important. Das erste Gebot ist so wichtig. C'est d'ailleurs le seul commandement que Jésus a retenu lorsqu'on lui a posé la question sur les 10 commandements. Und als man Jesus die Frage stellt über die 10 Gebote, ist das der einzige Gebot, das er dann erwähnt hatte. Jésus dira simplement le premier commandement. Jesus sagt einfach das erste Gebot. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de toute ton âme, de tout ton cœur, de toute ta force, de toute ta pensée. Du wirst den Herrn, deinen Gott lieben von ganzer Et Seele, Jésus von ganzem rajoute, Gemüt und et von tu ganzer aimeras ton Kraft. prochain comme Und er toi-même. spricht weiter und sagt, du wirst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. Et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Und du wirst deinen Nächsten lieben wie dich selbst.
Dans ce commandement, in diesem Gebot, si ce commandement est une réalité dans ma vie, wenn dieses Gebot eine Realität ist in meinem Leben, alors tous les 9 autres commandements, forcément, c'est automatique, on va les respecter. werde ich automatisch auch die anderen Gebote respektieren. Und À partir du moment où Dieu est le number one dans ma vie, in dem Moment, wo Gott die Number One ist in meinem Leben, eh bien, forcément, tout le reste va se faire automatiquement. dann wird automatisch auch die anderen Gebote, kann ich die anderen Dinge umsetzen. Et Jésus rajoute à ce commandement, tu aimeras Und Jesus ton sagt, prochain comme spricht toi-même. weiter und sagt, du wirst deinen Nächsten lieben, so wie dich selbst. Quand je réfléchis à ça, Und wenn ich mir Gedanken mache über diese eh Dinge, bien, ça veut dire que mon prochain est aussi important et même plus important que moi. und da erkenne ich, dass mein Nächster so wichtig ist wie ich oder sogar noch wichtiger ist als ich selbst. Et ça, c'est difficile à accepter. Und das ist schwierig manchmal zu akzeptieren. C'est difficile à vivre. Es ist schwierig, das zu leben. Et notre problème, c'est notre orgueil. Und unser großes Problem ist der Stolz. On n'aime pas que quelqu'un soit plus intelligent que nous. Wir möchten nicht, dass jemand intelligenter ist als wir. On n'aime pas, c'est de manière naturelle. Und das ist natürlich, das ist das Fleisch. C'est dans l'homme, c'est inscrit Das dans le ist cœur de im l'homme. Menschen drin in seinem Herzen. On n'aime pas que l'autre a plus que nous. Man hat nicht gerne, wenn der andere mehr hat als wir. Ou quand l'autre est beaucoup plus pauvre que nous, Oder dass der andere viel ärmer ist als ich. on le regarde avec mépris. Oder wenn jemand viel ärmer ist als wir, dann schauen wir von oben herab. Et si on a envie qu'il soit au même niveau que nous, Und wenn wir zum Beispiel möchten, dass er auf dem gleichen Level ist wie wir, ça va nous coûter beaucoup. dann wird es uns viel kosten. Beaucoup de choses, beaucoup d'énergie, beaucoup de temps. Viel Zeit wird es uns kosten. Alors, on laisse tomber, on Und sagen wir, néglige. komm, das macht doch keinen Wert. Der bleibt, wo er ist und ich bleibe da, wo ich bin. Dieu doit être la personne la plus importante de ma vie. Il est au centre de ma vie. Gott sollte wirklich die wichtigste Person sein in unserem Leben. Er Et sollte c'est das à, Zentrum sein. c'est à cette seule condition que nous pouvons lui demander de subvenir à nos besoins. Und wenn er wirklich der Erste ist, wenn diese Bedingung stimmt, dann können wir ihn auch bitten, dass er sich um uns kümmert. Nous devons apprendre à demander à Dieu et pas aux hommes. Und es ist wichtig, dass wir lernen, als Ersten uns an Gott zu wenden und nicht an Menschen sich zu wenden. Et aujourd'hui, c'est le contraire qui se passe. Und heute ist oft ein Unterschied. Les gens demandent aux hommes, Zuerst fragen die Leute all die Menschen, mais pas à Dieu. aber sie bitten nicht mehr Gott. Ou ils demandent à Dieu quand ils ont demandé à tous les hommes. Oder sie kommen zu Gott, wenn sie alle Menschen um Hilfe erbittet haben, wenn es keine Lösung mehr gibt. Erst dann kommen sie zu Gott am Ende. Mais la première personne que nous devons interpeller, c'est notre Dieu. Aber die erste Person, die wir ansprechen sollten in unseren Problemen, ist Gott. Jésus va donner une parabole pour étayer ce qu'il dit. Und Jesus gibt hier ein Gleichnis, um zu erklären, was Toujours dans er ce sagt. chapitre 11 de Immer noch Luc, in diesem Lukas 11,8. il donne cette parabole du verset 5 au verset 8 Da gibt inclus. er dieses Gleichnis in Lukas 11, 5 bis 8. Da steht geschrieben, und er sprach zu ihnen, wer unter euch hat einen Freund und ginge zu ihm um Mitternacht und spräche zu ihm, lieber Freund, leih mir 3 Brote. Denn mein Freund ist zu mir gekommen auf der Reise und ich habe nichts, was ich ihm vorsetzen kann. Und er drinnen würde antworten und sprechen, mach mir keine Unruhe, die Tür ist schon zugeschlossen und meine Kinder und ich liegen schon zu Bett. Ich kann nicht aufstehen, um dir etwas geben. Ich sage euch, und wenn er schon nicht aufsteht, um ihm etwas gibt, weil er sein Freund ist, so wird er doch wegen seines unverschämten Drängens aufstehen und ihm geben, so viel er bedarf. Jésus nous enseigne que l'Éternel se laisse importuner quand ses amis ont besoin de lui. Und wir lernen hier in dieser Geschichte, dass Jesus reagiert, wenn seine Freunde auf ihn zukommen und ihn etwas bitten. Donc une question se pose, est-ce que je suis vraiment l'ami de Und Dieu? die Frage, die wir uns stellen, ist, sind wir die Freunde Gottes? Es-tu sûr d'être son ami? Bist du sicher, sein Freund zu sein? Si tu as dit un jour, oui Jésus, je crois que tu es le Fils de Dieu, Wenn du je te donne ma vie, alors tu es son ami. und auch anerkennst, Jesus, ich glaube an dich, ich gebe dir mein Leben, dann wirst du nicht nur sein Kind, sondern auch sein Freund. Mais on a un problème. Aber wir haben ein Problem. D'une part, il y a le plan de Dieu pour ma vie, Auf einer Seite haben wir natürlich den Plan Gottes für unser Leben, et d'autre part, il y a ce que moi j'ai envie de faire. aber gleichzeitig ist auch das, was wir machen möchten. Et ça pose un gros problème. Und da ist ein großes Problem in dieser Parce Situation. que beaucoup de personnes me disent, Pasteur, je viens à l'église le dimanche, Und viele Personen kommen zu mir und sagen, Pastor, ich komme zwar in die Gemeinde am Sonntag, je donne ma dîme ou mes offrandes, ich gebe auch meinen Zehnten ab j'aide mon prochain, und ich liebe auch meinen Nächsten, je lis ma Bible, und ich lese meine Bibel, je prie, ich bete, et je ne vois pas Dieu à l'œuvre. aber ich sehe nicht, wie Gott in meinem Leben wirkt. Notre gros problème, c'est que nous ne voulons pas être dérangés
dans nos plans personnels. Unser größtes oder ein großes Problem ist, dass wir nicht gestört werden möchten in unserem Tagesprogramm. Très souvent, on dit au Seigneur, laisse-moi tranquille. Sehr oft, was wir dem Herrn sagen oder zeigen durch unser Leben ist, lass mich in Ruhe. On est comme quand on est à l'hôtel, parfois on met le petit panneau, ne pas déranger. Und wie im Hotel, wenn du im Zimmer bist, kannst du ja die Karte vor das Zimmer machen und sagen, bitte nicht stören, lass mich in Ruhe. Et il y a beaucoup de raisons pour lesquelles on n'aime pas être dérangé par le Verschiedene Seigneur. Gründe, warum wir nicht gestört werden möchten von dem Herrn. Et je vous propose de voir quelques-unes de ces raisons Und ich möchte einige dieser Gründe mit euch anschauen, pour lesquelles on n'aime pas être dérangé. warum wir nicht gestört werden möchten vom Herrn. Ma liste n'est pas exhaustive, il y a beaucoup de choses. Und natürlich, meine Liste ist nicht komplett, es gibt noch viele Je andere Dinge. prendrai juste quelques exemples. Ich werde nur einige kleine Beispiele nennen. L'une des premières raisons, c'est on est fatigué. Einer der Gründe, warum wir nicht gestört werden möchten, ist, weil wir müde sind. Laisse-moi tranquille, je suis fatigué. Lass mich doch in Ruhe, ich bin einfach müde. Ah, ça suffit, Seigneur. Es ist okay, Herr. Maintenant, j'ai besoin de repos. Jetzt brauche ich mal Ruhe, Zeit für mich. Mais la question à me poser à ce moment-là, c'est de me dire, mais pourquoi je suis fatigué? Und die Frage, die ich mir immer wieder stelle, ist, warum bin ich müde? Dans la parole de Dieu, il est écrit que Dieu renouvelle nos forces dans la marche. Und im Wort Gottes steht geschrieben, dass der Herr die Kraft erneuert von denen, die am Laufen sind. Il Die renouvelle mes forces dans l'action. Und er erneuert die Kraft, wenn ich agiere, wenn ich etwas tue, etwas bewirke. Si je suis dans son plan, Wenn ich in seinem Plan bin, auf seinem Weg, alors il va renouveler mes forces. dann sagt er, dass er sich auch um mich kümmert und mir meine Kräfte immer und wieder erneuert. Et je ne serai pas fatigué. Und ich werde dann nicht in diese Müdigkeit Alors quelles hineinfallen. sont les choses qui me fatiguent? Was sind die Dinge, die mich schlussendlich ermüden? Est-ce que tout ce que je fais est vraiment utile? Die Frage, die ich mir oft stelle, ist, all das, was ich mache in meinem Wochenprogramm, ist es wirklich nützlich? Est-ce que tout ce que je fais, c'est vraiment dans le plan de ce que Dieu veut? All das, was ich immer und immer wieder tue, die Frage, die ich mir stelle, ist es wirklich in Gottes Plan? Ist es in seinem Willen? Je crois qu'on doit apprendre à consulter le Seigneur lorsqu'on veut faire des choses. Und ich glaube, es ist wichtig, dass wir den Herrn nach seinem Willen fragen, bevor wir Entscheidungen treffen. Et on doit apprendre à commencer nos journées à avoir un contact avec Wir le sollten Seigneur. schon mal anfangen am Tag, bevor wir überhaupt etwas anfangen, um in Kontakt und Verbindung mit dem Lebendigen Bien zu sûr, kommen. on a notre travail. Natürlich, wir haben unsere Arbeit. Bien sûr, il faut se lever parfois très tôt. Natürlich, manchmal müssen wir sehr früh aufstehen. Pendant 23 ans, je me suis levé à 3h30 le matin. Während 23 Jahren musste ich immer um 3 Uhr morgens aufstehen für meine Et Arbeit. c'est fatigant, Und das ist sehr ermüdend, physiquement fatigant. auch körperlich sehr ermüdend. Mais lorsqu'on est à l'œuvre pour le Seigneur, Aber wenn du im Dienst des Herrn bist, même qu'on a un travail fatigant, auch wenn die Arbeit ermüdend ist, je vous garantis qu'il renouvelle nos forces dans la marche. kann ich euch garantieren, dass er die Kraft erneuert, wenn wir wandeln. Parce que quand on fait des expériences avec lui, Denn wenn wir Erfahrungen machen oder quand Erlebnisse on prie avec des gens wenn wir mit Leuten beten et qu'on voit des miracles, und wenn wir Wunder sehen, qu'on voit des guérisons, wenn wir Heilungen sehen, des vies changées, wenn wir veränderte Leben sehen, alors de manière normale, on est réjoui. dann können wir ganz automatisch und ganz normal uns erfreuen. Et quand on est réjoui, Und wenn wir erfreut sind, notre corps, dann ist unser Körper, eh bien, dégage des hormones qui renouvellent nos forces. können danach positive Hormone ausstrahlen, die unsere Kräfte danach erneuern. Les choses spirituelles se rattachent au naturel de notre vie et de notre corps. Und das Geistliche ist immer verbunden mit dem Natürlichen. Und auch in unserem Leib ist es so. C'est la dynamique de Dieu. Das ist Gottes Dynamik, die in uns wirkt. Et c'est en lui que l'on trouve le repos. Und in ihm finden wir die Ruhe. C'est en Jésus qu'on trouve les mots justes In pour Jesus finden wir die richtigen Worte, résister à la pression. um schlussendlich zu widerstehen dem Druck. On vit dans un monde où il y a énormément de pression. Wir sind in einer Welt, wo es so viel Druck gibt. Le diable est le roi de la pression. Und der Teufel ist wirklich der König des Drucks. Er übt Druck aus, überall. Dans les lieux de travail, partout, In il y der a une Arbeitsstelle. Es pression ist so énorme. ein Druck. Wir sehen es überall, wo wir auch sind und stehen. Et les gens, de plus en plus, même des chrétiens, souffrent de dépression à cause de la pression. Immer wie mehr Leute, sogar auch Christen, leiden unter Depression oder Burnout wegen diesem Druck, den man über sie ausübt. La dépression aujourd'hui, c'est la maladie du siècle. Und heute ist Depression wirklich die Krankheit der Gesellschaft geworden. Avec le mal au dos. Mit auch den Rückenschmerzen, diese zwei Dinge. À force de la pression, on en a aussi plein le dos. Und ich glaube auch, dass wir manchmal den Rücken voll haben, nur weil wir auch immer unter diesem Druck leben. Et quand ton âme est légère, Aber wenn deine Seele leicht geworden ist, la pression ne te touche pas.
dann kannst du wie geschützt sein von diesem Parce que Dieu est avec toi. weil Gott mit dir ist. J'ai travaillé pendant 23 ans dans une entreprise où on savait vous mettre la pression à fond. Und ich war in einer Firma während 23 Jahren, ich kann euch sagen, da wurde Druck ausgesetzt, das war Et unglaublich. pendant 7 ans, j'ai souffert de cette pression. Und ich kann euch sagen, während 7 Jahren, ich habe unter diesem Druck gelitten. J'allais travailler avec la boule au ventre. Und ich ging da zur Arbeit mit einem Knoten im Magen. Parfois, je pleurais. Manchmal habe ich sogar geweint. Jusqu'au moment où j'ai eu une rencontre personnelle dans les toilettes à l'usine avec le Seigneur. Bis zu dem Moment, wo ich eine persönliche Begegnung mit Gott hatte, und das war in den Toiletten von meiner Firma. Les toilettes, c'est pas un endroit extraordinaire pour rencontrer Dieu. Normalerweise ist die Toilette jetzt nicht der schönste Ort, um Gott zu begegnen. Mais c'est là qu'il m'a rencontré. Aber genau in diesem Ort, in der Toilette, wo ich war, ist mir Et Gott c'est là begegnet. que dans ces toilettes, à genoux, en pleurant à cause de la pression, Und da war ich auf den Knien, ich habe geweint unter diesem Druck, ich konnte j'ai nicht mehr. juste eu cette pensée très forte Und da habe de ich la part de auf Dieu. einmal diese Gedanke von Gott erhalten. Mais pourquoi tu n'utilises pas ma parole? Warum benutzt du nicht mein Wort? J'ai rien compris. Und ich habe nichts verstanden. Je dis Seigneur, je suis à l'usine, comment je peux utiliser ta parole? Ich habe gesagt, Herr, ich bin hier in einer Firma, ja, ich bin hier am laufenden Band, wie kann ich dein Wort benutzen? Alors je suis sorti de ces toilettes Und ich bin aus den Toiletten gekommen. et j'ai commencé à me souvenir de versets que je connaissais Und auf par cœur einmal habe ich mich dann erinnert an Verse, die ich fast auswendig konnte. et de me les réciter à moi-même. Und dann habe ich angefangen, in mir diese Verse Et auszusprechen. tout d'un coup, Dieu a créé des situations étranges Und auf einmal hat Gott dann Situationen zugelassen in meiner Arbeit et il a commencé à m'utiliser und fing an, mich zu gebrauchen an de der manière Arbeit extraordinaire. auf unglaubliche Art und Weise. Et j'ai vécu des choses fantastiques Ich sur habe mon lieu de wunderbare travail. Dinge erlebt auf meinem Arbeitsplatz. Je ne veux pas m'étaler là-dessus, Ich habe jetzt nicht die Zeit, um da alles zu erzählen. mais souvent on est devant le Seigneur et on dit Seigneur, je suis trop occupé, j'ai un programme à Und respecter. sehr oft sind wir einfach vor Gott und sagen, Herr, ich möchte zwar gerne, aber ich habe viel zu viel los, ich bin zu besetzt. Notre programme est souvent plus important que notre relation avec le Seigneur. Und sehr oft ist unser Programm wichtiger als unsere Beziehung. Alors on est en mit train Gott. de dire au Seigneur, laisse-moi tranquille, j'ai un programme. Und dann, was wir immer wieder sagen, ist, wenn der Herr kommt, Herr, lass mich in Ruhe, ich habe mein Programm. Mais c'est pas toi qui dois avoir un programme, c'est lui qui a un programme pour toi. Aber nicht du solltest ein Programm haben, sondern er hat ein Programm für dich. Il y a aussi ceux qui disent, laisse-moi tranquille, je sais ce que j'ai à faire. Und viele Leute sagen immer wieder zu Gott, lass mich in Ruhe, denn ich weiß, was ich tun muss. Je suis un professionnel. Ich bin ein Profi. Je sais, je connais mon travail. Hey, ich kenne mich aus, ich kenne meine Je sais Arbeit. qu'aujourd'hui, je dois faire ça, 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 ça. I'm the man und ich weiß, was ich heute tun muss. Ich muss das und so tun. C'est le genre de personnes qui n'aiment pas Und das sind genau die Personen, die ich gerne habe, Dieu veut bouleverser quelque chose dans dass son Gott ihr Programm auf den Kopf stellt. Dass Gott sie stört. Dieu n'a pas de place. Und Gott hat in ihrem Leben gar keinen Platz. Tu n'as pas le temps de vivre quelque chose avec lui. Und du hast nicht mal Zeit, etwas mit Gott zu leben. Jamais Dieu ne répond aux orgueilleux. Und Gott wird nie den Stolzen antworten. Au contraire, la Bible affirme qu'il les fait tomber. Im Gegenteil, die Bibel sagt uns klar, er bringt sie zu Fall oder er widersteht ihnen. Il y a aussi des personnes qui disent, Seigneur, laisse-moi tranquille parce que je suis triste. Und es gibt Leute, die auch sagen, Herr, lass mich in Ruhe, denn ich bin traurig. Je vis l'injustice. Es ist Ungerechtigkeit, was ich da erlebe. C'est pas normal ce que je vis. Es ist nicht normal, was ich da durchmache. Ou certaines personnes sont tristes parce que tout simplement, ils ont perdu un être cher. Und einige vielleicht sind unter euch traurig, weil sie jemanden lieben, in ihrem Umfeld verloren haben. Mais je voudrais vous dire ce soir, quelles que soient les circonstances de votre vie, Aber heute Abend möchte ich euch sagen, egal was die Umstände sind in eurem Leben, même les plus difficiles, auch die schlimmsten Umstände in deinem Leben, la vie continue. das Leben geht weiter. Elle ne s'arrêtera pas. Und das Leben wird nicht Elle aufhören. continue avec toi ou sans toi. Und das Leben geht weiter mit dir oder ohne dich. Même si ça paraît dur comme Auch wenn parole. es hart ist, die Worte, die ich jetzt ausspreche. Mais ce qui est certain, Aber was klar ist, was c'est sicher ist, qu'avec l'aide de Christ, ist mit der Hilfe von je me Christus relève et je continue la marche. kann ich immer und immer wieder aufstehen und den Weg gehen. Il y a quelque temps, j'ai vécu un moment extrêmement difficile dans ma vie personnelle. Und ich möchte ehrlich sein mit euch, vor einiger Zeit habe ich eine sehr schwierige Zeit durchgemacht in meinem Leben. Des choses qui n'allaient pas, qui ne fonctionnaient pas. Dinge, die sehr kompliziert waren, Dinge, die einfach nicht mehr gingen. La maladie de ma femme, Und vor allem auch die Krankheit meiner Frau. plein de questions. So viele Fragen. Je disais, Seigneur, je suis à ton service, mais pourquoi je ne vois pas de miracle dans la vie de ma femme? Und ich habe gesagt, Herr, ich bin in Plein deinem choses. Dienst, ich diene dir. Difficile. Aber in dem Leben von meiner Frau und seiner Krankheit, ich sehe Le deine Hand problème, nicht. c'est que ce genre de choses a commencé à m'entraîner vers le bas.
Und das Problem hat angefangen, mich herunterzureißen. Et un jour, j'ai pris une décision. Und eines Tages habe ich einen Entscheid getroffen. Et j'ai dit au Seigneur, Seigneur, Und ich habe gesagt zum Herrn, à partir de maintenant, ab diesem Moment, je refuse de me laisser voler la joie que tu m'as donnée. ich entscheide mich, dass niemand und nichts mir die Freude Quelle stillt. que soit la situation que je rencontre, Egal was die Umstände sind in je meinem veux Leben, rester joyeux. ich möchte die Freude des Herrn in mir Je veux haben. rester toujours le même. Ich möchte immer der Je veux gleiche rester à bleiben. ton service Ich möchte dir weiterhin dienen. et continuer à briller pour les autres. Und ich möchte weiter auch leuchten für die anderen. Je n'ai pas envie que les gens viennent me voir et me disent ah mais ça va pas chez toi, hein, ça va pas. Und ich möchte nicht, dass Leute mich so auf Schweizerdeutsch sagen, ja, bibäbeln und sagen, oh du Armer, es geht dir nicht gut. Aujourd'hui, je suis joyeux. Heute habe ich mich entschieden, ich Je bin suis un homme glücklich. heureux avec plein de problèmes, Ich bin ein glücklicher Mann mit vielen Problemen, mais très heureux aber ich bin glücklich, parce que je sais que le Seigneur est avec moi weil ich weiß, dass der Herr mit mir ist. et je sais que j'ai la victoire. Und ich weiß, dass ich in ihm den Sieg habe. Une autre raison pour laquelle on dit au Seigneur laisse-moi Ein tranquille, anderer Grund, warum wir immer wieder sagen, Herr, lass mich doch in Ruhe. je suis en train de faire quelque chose qui ne te regarde pas, Ich mache etwas, Herr, was dich jetzt gar nichts angeht. quelque chose de privé, Es ist etwas ganz Privates, Persönliches. en tout cas quelque chose qu'on n'a pas envie que les autres voient. Oder sicher nicht etwas, was wir möchten, dass die anderen sehen. Le problème c'est que Dieu voit tout. Das Problem ist, Gott sieht alles und kennt alles. Tu peux te cacher n'importe Du où, kannst dich il te voit. überall verstecken, aber da, wo du bist, da sieht er dich. Il voit ce que tu écoutes, il voit ce que tu Er regardes, sieht, was du hörst, er sieht, was du anschaust. il voit tout. Er sieht einfach alles. Tu ne peux pas lui échapper. Du kannst von ihm nicht fliehen. Ou laisse-moi tranquille parce que j'ai un rendez-vous avec une personne très importante pour moi. Oder du sagst manchmal, hey, lass mich doch in Ruhe, weil ich habe einen ganz wichtigen Termin mit einer ganz wichtigen Person in meinem Leben. La question à me poser, est-ce qu'il y a une personne plus importante que Jésus dans ma vie? Die Frage, die ich mir stelle, gibt es eine Person in deinem Leben, in meinem Leben, die wichtiger ist als Jesus? La parole de Dieu nous explique que Dieu est un Dieu jaloux. Gottes Wort zeigt uns ganz klar auf, dass Gott ein eifersüchtiger Et Gott il ist. veut absolument la première place. Und er sucht und will nur den ersten Platz. Ou alors, laisse-moi tranquille parce que je suis en vacances. Oder was wir auch manchmal sagen ist, Herr, lass mich doch in Ruhe, ich bin jetzt in den Ferien. Ou je pratique mon loisir ou mon sport favori. Ich habe jetzt Freizeit oder ich mache jetzt meinen Lieblingssport, lass mich in Ruhe. Je me parle à moi-même, moi je suis un sportif et j'aime le sport. Und ich rede zu mir selbst, weil ich bin ein großer Sportler und ich mache sehr gern Sport. Vous ne trouvez pas que c'est étrange que à ces moments-là, on est capable de ne pas répondre au téléphone? Und in diesen Momenten möchten wir auch nicht im Telefon antworten. Quand on est en vacances ou quand on fait Ferien du sind, sport, auch wenn wir Sport machen. on ne répond pas au téléphone Wird nicht auf ein Telefon geantwortet, wenn uns jemand kontaktiert. ou aux messages. Oder die Nachrichten, die man uns schickt. Alors que pendant que je suis en train de lire ma Bible ou même de prier et que le téléphone sonne, je vais prendre mon téléphone. Aber interessant, wenn ich die Bibel lese oder mit dem Herrn bete, wenn da jemand anruft oder mir schreibt, dann antworte ich gerade direkt, obwohl ich mit dem Herrn am Reden bin. Il y a un problème. Interessant, es gibt ein Problem. Il y a un problème. Es gibt ein Problem. C'est vrai que Moïse, Samuel, David, Élie n'avaient pas de téléphone. Mose, Samuel, Eli, die hatten natürlich kein Telefon damals. Mais c'est vrai aussi que Dieu n'a pas changé. Aber es ist auch wahr, dass Gott sich nicht verändert hat. On doit apprendre à avoir une relation avec Dieu et ne pas nous laisser déranger quand on est en relation avec Dieu. Und es ist wichtig, dass wenn wir eine Beziehung mit Gott pflegen, dass niemand und nichts uns stören kann in dieser Beziehung, in diesem Moment. Il y a encore beaucoup d'autres raisons, Es gibt noch viele andere Gründe. mais toutes les raisons sont valables à écouter. Und natürlich, jeder Grund hat seine eigenen Gründe. Mais devant Dieu, aucune de ces raisons n'est valable. Aber schlussendlich keiner dieser Gründe oder Okay. Entschuldigung hält vor Gott. Le seul moment où vous devez être dérangé, Der einzige Moment, wo du vous devez gestört être werden dérangé kannst, par personne, je veux dire, oder der einzige Moment, wo du nicht gestört werden solltest von niemandem, c'est lorsque vous êtes en relation avec Dieu. ist, wenn du in der Beziehung mit Gott stehst. Et Satan a horreur
des gens qui sont en relation avec Dieu. Und was Satan nicht ausstehen kann, ist Menschen vorzufinden, die eine lebendige Beziehung mit Gott haben. Lui va essayer de tout faire pour qu'on ne rentre pas en relation avec Dieu. Und er wird alles tun, er wird alles bekämpfen oder probieren, uns abzulenken, dass wir nicht in eine Beziehung mit Gott hineintreten. Il va utiliser toute sa ruse pour nous détourner de l'Éternel Und er wird da alles benutzen, all seine Tricks, um uns abzulenken. et pour casser cette relation. Damit wir nicht in diese Beziehung hineinkommen oder aus dieser Beziehung herausfallen. Demandez aux gens à l'église s'ils aimeraient être les témoins d'un grand réveil comme je l'ai fait tout à l'heure. Tout le monde dit oui. Bittet mal in einer Kirche und fragt die Leute, ja, wer möchte Teil sein von einer großen Erweckung? Und alle sagen ja. Mais si je dis à partir de maintenant, à partir de lundi et toute la semaine, on va passer 2 heures dans la prière, Aber wenn du dann sagst, okay, jetzt gehen wir mal richtig in die Sache hinein, ab Montag werden wir die ganze Woche jeden Tag 2 Stunden Zeit nehmen, um zu beten. en moyenne dans les églises, c'est 10% des personnes Und wenn du das tust in einer Gemeinde, dann hat man das probiert, es sind ungefähr noch 10%, die da kommen von qui einer Gemeinde, répondent à un appel comme celui-ci. die dann schlussendlich auch antworten auf einen solchen Aufruf. On a un problème. Wir haben ein Problem. Les grands réveils de l'histoire de l'Église Die größte Erweckung der Gemeinde, der Kirchengeschichte, ont tous été, le déclencheur a toujours été la prière. und da der Startpunkt, damit eine große Erweckung stattgefunden hat, in einer Stadt, in einem Land, war immer der Startpunkt war das Gebet. C'est l'une des raisons pour lesquelles le Seigneur n'agit pas comme il agissait au temps des Actes des Apôtres. Und das ist einer der Gründe, warum Gott heute nicht mehr so wirken kann wie damals, weil wir das Gebet verloren Quand haben. on lit le livre des Actes des Apôtres, Wenn wir in der Apostelgeschichte lesen, on se rend compte que chaque jour, ils se réunissaient pour prier et pour partager le pain et le vin sind ensemble. sie jeden Tag zusammengekommen, um zu beten, um Gottes Wort zu lesen, sich einander zu ermutigen, um gemeinsam zu essen. Jeden Tag haben sie sich wiedergefunden. Le plus grand réveil du monde qui a eu lieu en Corée du Sud est né par la prière. Und die größte Erweckung der Welt in Südkorea ist gestartet oder ist passiert, wo Leute anfingen zusammenzukommen. Ce zu sont des beten. milliers de gens qui priaient chaque jour pour le réveil en Corée. Und das sind wirklich Tausende von Personen, die sich da wiedergefunden haben in Häusern. Et aujourd'hui, dort ce sont des beten. millions de chrétiens qu'il y a en Corée. Und heute gibt es Millionen von Christen in Südkorea. Alors, recevoir la bénédiction de Dieu et vivre les miracles de Dieu, ça va impliquer un prix à payer. Und wenn wir Gottes Kraft, seine Macht erleben möchten, dann wird aber auch von dir verlangt, dass du bereit bist, etwas zu tun und ins Gebet hineinzukommen. Je suis désolé de vous dire qu'il va falloir payer un prix. Und tut mir leid, aber ich muss euch heute Abend sagen, wenn du diese Dinge erleben möchtest, musst du auch bereit sein, den Preis zu bezahlen. Et je me parle à moi-même. Und ich rede zu mir selbst. Romains 12, verset 1. Römer 12, Vers 1. Tu peux lire ce verset en Da steht allemand. geschrieben, ich ermahne euch nun, Brüder und Schwestern, durch die Barmherzigkeit Gottes, dass ihr euren Leib hingebt als ein Opfer, das lebendig, heilig und Gott wohlgefällig sei. Das sei euer vernünftiger Gottesdienst. C'est une parole qui est très forte. Und das ist ein sehr starkes Wort. À l'heure où dans le monde, le culte du corps est tellement important. Und heute beten wir den Körper an, alles was das Äußerliche wird angebetet von der Menschheit. Dieu nous demande de donner notre corps en sacrifice. Und Gott sagt uns, hey, bei euch ist es anders, ihr sollt euer Leiber hingeben als ein Et Opfer. suivre Jésus implique des sacrifices personnels. Jesus nachzufolgen wird immer Opfer mit sich bringen. Et les disciples qui ont suivi Jésus ont tous fait des Und sacrifices. ich kann nicht sagen, jeder der Jünger, der Jesus nachgefolgt ist, war bereit, Opfer zu bringen. Les disciples ont vendu leur société de pêche pour suivre Jésus. Die meisten der Jünger hatten ihr Fischereibusiness aufgehört und verkauft, um Jesus nachzufolgen. Et ils ont tout lâché pour le suivre. Und die meisten haben alles zurückgelassen, um ihm nachzufolgen. Et Alles hingegeben. les plus grands serviteurs de Dieu dans l'histoire de l'Église ont tout lâché pour suivre le Seigneur. Und sehr oft sehen wir die größten Männer oder Frauen Gottes, die Gott wirklich auf wunderbare Weise erlebt haben, haben alles zurückgelassen, um dem Herrn nachzufolgen. Mais tous ont vu la gloire de Dieu à l'œuvre. Aber alle von den Leuten haben die Herrlichkeit Gottes erlebt. Aucun n'a été déçu. Keiner wurde enttäuscht. Personne n'a manqué de rien. Und niemand oder nie hat es ihnen an irgendwas gefehlt. Nous avons besoin de mettre la parole de Dieu en pratique. Und es ist wichtig, dass wir Gottes Wort wieder in Tat Et umsetzen. pas seulement l'écouter. Nicht nur hören. Comme nous le dit Jacques dans le premier chapitre au verset 22. Wie geschrieben steht in Jakobus 1, 22. Seid aber Täter des Wortes und nicht Hörer allein, sonst betrügt ihr euch selbst. Nous ne pouvons pas
voir la main de Dieu à l'œuvre si nous ne connaissons pas la parole de Dieu. Wir können Gottes Werk nicht sehen in unserem Leben, wenn wir sein Wort überhaupt nicht kennen. Je rencontre beaucoup de chrétiens, quand on leur pose la question, est-ce que tu lis la Bible? Ils n'osent pas dire non. Und oft, wenn ich Leute frage, ja, liest du in der Bibel, dann getrauen sie sich Nein zu sagen. Alors ils vont dire, oui, je la lis, je lis. Dann sagen sie zwar, ja, ich lese sie. Ou alors je lis le calendrier, vous savez le calendrier que tous les chrétiens ils ont. Ich lese die gute Botschaft, also der gute Same. En Die gute règle Saat. générale, il est accroché au WC, Und comme ça on est meistens sûr hängt de man le voir. diesen Kalender in den Toiletten auf, dann sieht man ihn und jeden Tag reißen sie den Zettel ab und lesen einen Bibelvers Et puis ça suffit. und denken, ja, das reicht, das ist schon mal nicht schlecht. On a lu un verset de la parole de Dieu. Ein kleiner Vers von der Bibel, das Avec ça, mon ami, tu vas pas loin. aber mit einem kleinen Bibelvers kommst du nicht weit. Nous avons besoin de la connaître Es ist wichtig, dass wir Gottes Wort kennen. pour la mettre en pratique. Damit wir es umsetzen können, Nous avons besoin de la connaître. müssen wir es zuerst kennen, Sinon, elle ne devient pas vivante. sonst wird das Wort nicht lebendig. La Bible, c'est la parole de Dieu, c'est Dieu lui-même qui nous parle. Die Bibel ist das Wort Gottes und es ist sein Wort persönlich, das sich uns adressiert wird. Ça coûte un effort, Und es wird dich was kosten. ça coûte un sacrifice. Und es wird Opfer mit sich bringen. Certains me diront, oui, je suis dans un groupe de maison. Einige sagen zu mir, ja, ich bin aber in einem Hauskreis. Et ça suffit. Und das reicht. Hauskreis ist schon mal nicht schlecht. Ou alors le dimanche, j'écoute le pasteur. Oder am Sonntag, jedes Mal, wenn der Prediger predigt, hey, ich höre sogar zu. Parce que le pasteur, lui, il sait beaucoup plus que moi. Der Pastor, der weiß natürlich viel mehr als ich, dann höre ich ihm gut zu. Le problème, Das Problem c'est que Jésus a besoin de chacun de nous. ist, dass Jesus jeder einzelne von uns benötigt. Il n'a pas besoin du pasteur. Er braucht nicht mal einen Pastor. Ou il a besoin du pasteur, mais le pasteur, il a tellement de choses à faire qu'il ne peut pas s'occuper de chacun. Oder vielleicht kann er auch einen Pastor gebrauchen und der Pastor ist oft so beschäftigt, dass er sich Alors que le nicht kümmern miracle, kann. chacun doit le vivre. Aber das Wunder kann jeder Einzelne erleben. La vie chrétienne, Das christliche Leben c'est pas un film romantique, ist nicht ein romantischer Film. c'est un combat Es ist acharné. ein Kampf, ein richtiger Kampf. Mes amis, à force d'avoir l'habitude de se trouver toujours des excuses, Wenn du immer und immer wieder Entschuldigungen findest, Ausreden findest, eh bien ce sont des excuses qui finissent par devenir des habitudes. und da kommt der Punkt in deinem Leben, wo diese Ausreden sogar Gewohnheiten werden. Vous parlez avec certains chrétiens, ils ont toujours une excuse. Du kannst mit Christen reden, die haben zu jedem Punkt eine gute Toujours une Ausrede, excuse. einen guten Grund, warum. Toujours une bonne raison pour ne pas faire ce que Dieu Immer leur einen demande de guten faire. Grund, dass sie das nicht jetzt so machen, wie es Gott von ihnen verlangt. Immer einen guten Grund. Le problème, c'est que en faisant cela, nous vivons rien. Das Problem ist, dass wenn wir so weitergehen, dann werden wir Gott nie wirklich erleben. Dieu ne nous appelle pas à vivre une existence monotone et triste. Gott möchte nicht, dass wir ein monotones und trauriges Leben führen. Dieu n'a pas envie de voir tous les dimanches des chrétiens qui viennent entendre l'évangile et qui ressortent comme ils sont rentrés. Und der Herr möchte nicht Leute sehen, die in den Gottesdienst hineinkommen, die zwar Gottes Wort hören, aber wieder ganz genau gleich nach Hause gehen. Non, non, il veut nous donner une vie passionnante. Nein, Gott möchte jedem Einzelnen ein leidenschaftliches Une vie Leben passionnante offerieren. dans tout ce qu'on fait. Ein Leben, wo wir in jedem Bereich Gott erleben können. Une vie passionnante dans mes affaires. Gott möchte ein abenteuerliches Leben auch in meinem Business, in mein Geschäft geben. Parce que Dieu n'a jamais dit qu'on ne doit pas faire de business. Denn Gott hat nie gesagt, dass wir kein Business machen sollen, nicht arbeiten sollen. Une vie passionnante là où tu te trouves. Ein Abenteuer da, wo Gott dich hingestellt hat, da wo du jetzt bist. Je vous l'ai déjà dit, les plus belles expériences que j'ai faites avec le Seigneur, c'était quand je travaillais dans l'usine dans laquelle Und ich j'étais kann euch employé. sagen, die schönsten Erlebnisse, die ich habe in meinem Leben, die ich oft erzähle, sind in der Zeit, wo ich gearbeitet habe in meinem Geschäft. J'ai vu des miracles, des vrais Ich miracles, habe wirklich Wunder und Zeichen gesehen. des guérisons, Ich habe Heilungen erlebt. des gens se convertir. Leute, die sich bekehrt haben. Je n'étais pas pasteur. Und ich war damals nicht Pastor. J'ai jamais voulu être pasteur. Ich wollte gar nie Pastor werden. Quand on m'a demandé d'être pasteur, c'était devenu un gros problème pour moi. Und an dem Moment, wo mir gesagt hat, hey, möchtest du Pastor werden, da wurde das J'ai ein dit non, großes non, ça ne Problem. m'intéresse pas. Ich habe Ça. gesagt, nein, das ist Très bien là où je suis. Mir geht es sehr gut in meiner Arbeit, meinem Job, brauche ich nicht. Mais mes raisons n'étaient pas justes. Aber meine Motivation war nicht die richtige Motivation. Et quand j'ai obéi au Seigneur, Und ich wusste, Gott hat mich gerufen, als ma ich vie est redevenue passionnante. Gott zu gehorchen und ihm untertan zu sein, wurde mein Quoi que Leben tu wieder ein fasses. Lebensabenteuer. Egal was du tust, Eh bien, Dieu veut que tu aies une vie passionnante Gott möchte, dass du ein Abenteuer et que tu Leben sois hast. rempli de feu. Ein Leben voller Abenteuer, dass du erfüllt bist mit seinem Feuer.
Je termine Und ich schließe. en disant simplement les projets de Jésus pour notre vie Und ich sage, die Projekte Jesu für unser sont Leben réels. sind real. Il n'appartient qu'à nous de les prendre, de les saisir, Es ist an uns, diese Projekte zu ergreifen, de travailler pour les voir s'accomplir. dass wir daran arbeiten, dass wir wirklich die Verheißung Gottes sehen, wie sie sich erfüllen. On a le choix. Und wir haben einen Entscheid zu treffen. Ou je veux vraiment cela, Wir haben den freien Wahl. Entweder ich will es wirklich ou ça m'intéresse pas. oder es interessiert mich nicht. Mais dans ce cas-là, je suis un religieux Aber dann, in diesem Moment, bin ich ein Religiöser. et je perds mon temps. Und dann verliere ich hier meine Zeit. Et beaucoup de gens viennent à l'église juste pour obtenir le salut. Und viele Christen oder viele Leute kommen nur in die Gemeinde, um errettet zu sein. Mais est-ce que tu es sûr d'avoir le salut si tu as un tel comportement? Aber denkst du wirklich, dass du errettet bist, wenn du so immer nur in der Passive bist? Je ne sais pas. Ich weiß es nicht. Et je ne juge pas. Und ich richte auch nicht. C'est un choix qui nous appartient. Es ist ein Entscheid, der jedem frei überlassen ist. Jésus a un message pour votre beau pays de Suisse. Und Jesus hat eine wunderbare Nachricht für das schöne Schweizer Land. C'est aussi un peu le mien depuis 3 ans, depuis que je Seit suis 3 venu en Jahren hat Suisse. er auch die Schweizer Nationalität. Amen. Jésus a un message pour la Suisse. Jesus hat eine wunderbare Botschaft für die Schweiz. Dans 2 Chroniques 7, verset 13, In 2. Chronik 7, 13 lisez ce texte, il est merveilleux. Il s'adresse à Israël, mais il s'adresse à nous aussi. er redet da zu Israel, aber er redet auch zu uns. Siehe, wenn ich den Himmel verschließe, dass es nicht regnet oder die Heuschrecken das Land fressen oder eine Pest unter mein Volk kommen lasse, und dann mein Volk, über das mein Name genannt ist, sich demütigt, dass sie beten und mein Angesicht suchen und sich von ihren bösen Wegen bekehren, so will ich vom Himmel her hören und ihre Sünde vergeben und ihr Land heilen. Amen. Amen. Voyez-vous, Dieu va répandre son esprit, Jesus wird seinen Geist ausgießen, mais seulement sur ceux qui le lui demandent aber nur über denen, die ihn wirklich darum bitten et ceux qui le cherchent vraiment. und die ihn wirklich von ganzem Herzen suchen. Ma première expérience de guérison, je l'ai faite Meine erste Heilungserlebnis, das ich gemacht habe, quand j'ai vraiment crié à Dieu. das war wirklich, wo ich zu Gott geschrien habe. Par rapport à ce verset de Marc 16 où Jésus nous Gegenüber parle, Markus 16, wo er spricht, où il dit celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. wo er sagt, der glaubt, wird getauft werden und wird errettet Et sein. voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Und die Zeichen werden folgen denen, die da glauben. Le problème, c'est qu'aucun des signes qui étaient écrits là dans ce verset, je le vivais. All diese Zeichen, die wir hier finden in diesen Versen, habe ich wirklich erlebt. Et ça faisait quelques années que j'étais chrétien. Und ich war Christ seit Jahren. Et un jour, j'ai crié au Seigneur. Und da habe ich zu Gott geschrien. Et je lui dis, Seigneur, je ne te laisserai pas tranquille tant que ce verset 17 ne devienne pas une réalité dans ma Ich vie. habe gesagt, Herr, ich lasse nicht locker, ich lasse dich nicht in Ruhe, bis der Vers 17 hier eine Realität wird in meinem Leben. Vous chasserez les démons, vous Wir werden parlerez de nouvelles Dämonen langues, austreiben, wir werden neuen Sprachen vous imposerez sprechen les mains aux malades et les malades und wir seront werden die Hände legen auf die Kranken und die Kranken werden geheilt. Et mon ami, si tu cherches de cette manière-là, Und wenn du wirklich suchst von ganzem Herzen diese Dinge zu erleben, alors prépare-toi parce que Dieu va créer des situations où tu vas devoir prier. aber dann bereite dich vor, weil Gott wird dich dann in Situationen bringen, wo er dich aufruft, mit Menschen zu beten. Et là, tu auras la voix de Satan qui va venir. Tu vas sentir la voix de Dieu qui va dire, voilà, cette personne se plaint, elle est malade, maintenant, prie pour elle. Und du wirst dann in einer Situation sein, wo eine Person sich beklagt und sagt, hey, ich bin krank, oder einer meiner Familienmitglieder ist krank. Und dann wird die Stimme Gottes kommen und sagen, hey, jetzt ist der Moment, schlage ihr vor, mit ihr zu beten. Et tu vas avoir la voix de Satan qui va venir. Aber gleichzeitig kommt dann auch die Stimme Satans. In Et diesem la voix de Moment. Satan va te dire, eh mais non, mais si ça marche pas, tu vas faire quoi? Und da kommt Satan und sagt, hey, bist du verrückt? Was ist, wenn du betest und nichts passiert? Wenn Tu vas être ridicule. dann wirst du dich lächerlich machen. Et puis là, il y a tes copains, ils te regardent. Und das sind auch die Freunde, die da sind. Et tu vas avoir honte. Und die werden sich lustig machen über Et dich. si la personne te dit, non, j'ai pas envie que tu pries avec moi, Und was ist, wenn die Person auf einmal sagt, nein, ich will gar nicht, dass du für mich betest? il y a un combat à l'intérieur. Und das ist ein großer Kampf in uns. Et une fois de plus, c'est toi seul qui va dire oui ou non. Und das ist einmal mehr du, der zwar Ja oder Nein sagst. Mais c'est comme ça que tu vas découvrir la puissance de Aber Dieu. genau in diesen Momenten wirst du Gottes Macht entweder erleben oder nicht erleben. Voir la puissance de Dieu n'est pas réservé aux pasteurs, Gottes Kraft zu erleben ist nicht mais reserviert à für chaque Pastoren, enfant de Dieu. sondern jedes einzelne Kind Gottes hat Autorität erhalten. Vous avez une autorité. Er hat eine Autorität.
que vous soyez jeune, vieux, une femme, un homme, peu Ob du importe, jung oder alt bist, ob du Mann oder Frau bist, du hast tu as eine, reçu cette autorité. du hast sie von Gott erhalten. Alors, qu'allons-nous faire maintenant de nos vies? Was werden wir jetzt aus unserem Leben tun? Est-ce que nous avons envie de dire à Dieu, laisse-moi tranquille? Werden wir auch weiterhin antworten und sagen, Gott, lass mich in Ruhe? Ou plutôt lui dire, Oder non werden wir Seigneur, sagen, nein Herr, maintenant ça suffit. die Zeit ist gekommen, es ist genug. Maintenant ça suffit. Es ist genug. Maintenant je veux voir des miracles. Ich möchte jetzt Wunder sehen. Maintenant je veux voir des gens Ich convertis. möchte sehen, wie sich Menschen sich dir öffnen, die Je sich veux voir des bekehren. gens délivrés. Ich möchte sehen, wie Menschen befreit Je werden. veux voir des drogués être sauvés. Ich möchte, wie Drogenabhängige errettet Je werden. veux voir des aveugles voir. Ich möchte sehen, wie Blinde wieder sehen können. Je veux vivre une résurrection. J'ai jamais vécu une résurrection. Ich habe noch nie eine Auferstehung erlebt. Ich möchte eine Auferstehung Mais je erleben. veux en vivre une. Aber ich möchte Au moins une dans ma vie. mindestens eine in meinem Leben. Moi, je ne suis pas en train de demander à ce que quelqu'un meure pour que je ressuscite non Und plus. versteht mich richtig. Ich sage nicht, Herr, ich möchte, dass jemand stirbt, dass ich ihn auferwecken kann. Nein, das will ich nicht. Non. Nein. Mais voilà, le Seigneur nous invite ce soir Der Herr ist heute Abend da und à ladet le ihn chercher ein, davantage. dass wir ihn suchen von ganzem Herzen. Parce que dans les derniers temps, Denn in den letzten Tagen, je crois qu'il va répandre sa puissance. glaube ich, und steht auch geschrieben, dass er seinen Mais ça dépend Geist de nous. und seine Kraft ausgießen wird. Aber es kommt dann auf uns drauf an, was wir damit machen. Amen. Amen. Prions ensemble. Lass uns beten. Seigneur, merci. Herr, danke. Merci pour ton amour. Danke für deine Liebe. Merci pour ton Danke für esprit. deinen Geist. Oh, réjouis nos cœurs, Seigneur. Oh Herr, erfreue unsere Herzen. Réjouis nos cœurs par la guérison. Erfreue unsere Herzen durch Heilung. Réjouis nos cœurs par la délivrance. Erfreue unsere Herzen, indem du befreist. Réjouis nos cœurs par des gens transformés. Erfreue unsere Herzen, indem wir sehen, wie Leben verändert werden. Par des gens de notre famille te trouver. Wie Leute aus unserer Familie den Weg zu dir finden. Seigneur, tu es là Herr, du bist da heute Abend. et tu manifestes ta grâce. Du offenbarst deine Gnade. Ce soir, il y a des personnes Heute Abend gibt es Personen, qui, dans leur cœur, die in ihrem Herzen se disent oui, sagen, ja, ça fait des années que je viens à l'église seit Jahren komme ich zwar in die Kirche et que je n'ai rien vécu de spécial. und ich habe nie wirklich etwas Außerordentliches erlebt. Ce soir, le Seigneur te dit, Heute Abend spricht der Herr zu dir. prends courage. Fasse Mut. Ne reste pas découragé, Bleib nicht entmutigt, mais relève-toi. sondern steh auf. Et quand tu entendras la porte, frapper à la porte, alors ouvre. Und wenn ich an deine Herztür klopfe, dann öffne. Et ne t'inquiète pas de comment vont venir les choses, Und mach dir keine Sorgen, wie die Dinge kommen werden, parce que je suis fidèle. denn ich bin treu. C'est moi le Seigneur. Ich bin der Herr. C'est moi qui fais les choses. Ich bin der, der die Dinge tut, C'est pas toi. nicht du. Ne te pose pas de questions, Stell dir keine Fragen mehr, mais écoute simplement. sondern höre ganz einfach. Écoute simplement. Hör ganz einfach. Fortifie-toi et prends courage. Ja, sei gestärkt und fasse Mut. Et va de l'avant. Und geh vorwärts. Il y a une personne, Es ist eine Person, vous souffrez d'arthrose dans votre corps, du hast große Probleme wegen Arthrose in deinem Körper, dans les genoux, in den Knien, mais aussi dans les épaules. aber auch in den Schultern. Et le Seigneur pose sa main puissante sur vous ce Der Herr soir. legt seine mächtige Hand über euch. Ce soir, il veut vous guérir, Heute Abend möchte er euch pour vous heilen, montrer qu'il est puissant. um euch zu zeigen, dass er mächtig ist. Parce que c'est ce que vous êtes en train de dire au Seigneur. Denn das, was ihr von dem Herrn verlangt, Seigneur, comment je peux aider les autres alors que moi-même, je souffre depuis ist tant d'années. du sagst, Herr, wie kann ich mich um andere kümmern und gleichzeitig leide ich schon seit so vielen Jahren. Mais il va commencer par toi. Jesus wird mit dir anfangen. Avant de commencer par les autres, il va commencer par toi. Bevor er mit den anderen anfängt, möchte er bei dir anfangen. Seigneur Jésus, merci. Danke, o Herr. Que ton nom soit glorifié, Dein Seigneur. Name sei gepriesen. Amen. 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 Amen.